So, das ist nochmal der Blick vom Balkon und jetzt gucken wir, wie wir zum Strand kommen. Bin schon sehr gespannt. Ja, dann mal los, ne? Da geht's raus. Tür natürlich zu und jo, das ist mein Zimmer und jetzt sollen wir den Room maken. So, dann geht's hier rum. Ach ja, ist es nicht schön? Ah, sieht doch schon mal geil aus hier. So, hier geht's schon mal los mit den ersten Treppen. Ich muss mal gucken, dass ich hier nicht auf die Fresse falle. Ah, schauen wir mal. Guck mal. Ah, jetzt wäre ich beinahe, hätte ich mich beinahe auf die Nase gelegt. Ich muss so ein bisschen runter gucken, dass ich eben nicht, ja, so hier ein bisschen Tschüss sage. Das ist nämlich etwas unterschiedlich, die Treppen. So, jetzt gucken wir mal hier. Schauen wir nochmal nach vorne. So, diese Treppen sind ja ganz übel. Ich weiß nicht, ob man es sehen kann auf dem Video. Die sind dermaßen unterschiedlich. Also da kannst du sowas von leicht auf die Backe fliegen. Aber egal, nur die harten kommen in den Garten. So, das war schon mal schön. Hello, good morning. Good morning. Thank you. Thank you. Da war das Zimmermädchen. Also eins von ganz vielen. So, dann wären wir schon mal hier. Jetzt geht es hier rum um die Ecke. Hier geht es weiter. Also das war wie gesagt eben die grüne Treppe, die Treppe des Todes. Das geht hier eigentlich alles. Naja, schaut doch schon mal schön aus. Stein mitten im Weg. Ach, herrlich. Und ist das warm. Und weiter geht's. Ja, da will man runter und muss aber noch mal ein paar Treppen hoch. Aber dem Dach muss man so ein bisschen aufpassen. Da kannst du dir echt, wenn du was größer bist, die Birne einhauen. Ging aber gerade noch. So, jetzt geht's hier runter. Wow. Herrlich. Ich habe unterwegs vergessen, die ganzen Palmen zu filmen. Aber egal. Das werde ich bestimmt noch mal machen tun. So, hier geht's noch mal. Und jetzt kommt die nächste grüne Treppe. Treppe des Todes. Eieiei. Das ist schön. Hier ist eine Dusche, wenn man Bock hat, nach dem Meer duschen zu gehen. Ist natürlich eine coole Idee. Also, coole Idee. Haben sie gut gemacht. Nur, wenn man dafür immer diese Treppe hochrennen muss. Und das ist die eigentliche Treppe des Todes. Das ist schon Wahnsinn. Ja, hier ist jede Menge Grünzeug. Also richtig dschungelmäßig so ein bisschen. Na, dann gehen wir mal los. Ja, dann gucken wir mal, ob wir hier auf die Backe fallen. Wie schon gesagt, mal sehen. Hier geht es dann runter. Eieieiei. Hervorragend. Ist es nicht schön? Ja, es ist nicht schön. So, nochmal gucken. Habe ich noch? Ah ja, oh, immer die Hand vor der Linse. Ach Gottchen. Ah ja, gut, dann gucken wir nochmal nach vorne. Ah, guck hier, das ist doch wieder herrlich. Uiuiui. Die Stufen sind auch schön unterschiedlich hoch und ja, macht Spaß. Also runter geht ja, aber hoch ist, da bist du tot. Quasi. So, hier ist schon mal so ein bisschen Strand mit ein bisschen Wasser. Hier sitzen immer so welche. Können sie machen, aber ich bin eine faule Sau. Ich brauche eine Liege. Und darum gehe ich dann jetzt hier rum. Hier ist es ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, ne? Uneben, aber das macht nichts. So, im letzten Jahr, wo ich hier war, da war hier alles voller Steine. Und jetzt hat es Gott sei Dank wieder Sand aufgespült und das ist schon nicht verkehrt. So, hier ist die Bar, wo ich immer bin. Beziehungsweise, da gibt es auch die Liegen. Für mich hat man heute wohl eine reserviert. Und wir gucken mal, hier ist das Meer. Voll geile Sache. Nicht schlecht. Ja, der Fluss, der ist ein bisschen übel, weil keine Regenzeit ist und da steht nur noch das Wasser. Und ich filme mal dahin. Yeah, cool. Sieht gut aus. So, da wollen wir mal gucken, ob sie meine Liege tatsächlich wäre. Ja, die haben meine Liege reserviert. Da ist ein Handtuch drüber. Coole Sache. Ja, bin natürlich direkt an diesem Bach. Aber ganz ehrlich, es sieht zwar aus, als ob es stinkt, aber es stinkt überhaupt nicht. Mein Aschenbecher und meine Liege. So. Wie glücklich kann man sein?
So, jetzt wollen wir nur hoffen, dass einer kommt. Im Moment kommt keiner. Egal. Jo. Ja, da bin ich also angekommen. Jo, hier kann man es aushalten, ne? Also, und strahlend blauer Himmel. Ja, nachher gibt es noch ein paar Videos mehr. Ja, lässt sich sehen, ne? Also, kann sich sehen lassen. Strahlend blauer Himmel, aber natürlich, es herrscht eine Affenhitze. Aber das wusste ich vorher und das wollte ich natürlich auch. Ach, hier lässt es sich aushalten. Was ich auch noch zeigen wollte, hier gibt es so einen coolen Sand, der knirscht wie Schnee, wenn man drüber läuft und ja, kann auch quietschen. Mal gucken, ob ich es aufgenommen bekomme. Auch kommt da drüber? Ja, ich habe komische Füße, alles gut. Und jetzt wollen wir es mal quietschen hören. Das ist doch extrem geil, oder? Das liegt daran, dass das hier ein Korallensand ist. Und jo, auch schick. So, hier stehen jetzt ganz viele Menschen am Strand, weil sie gleich einen Sonnenuntergang gucken wollen. Ja, ich glaube nicht, dass ich heute so lange bleibe. Aber in den nächsten Tagen schaue ich mir auch mal einen an. Und weg ist sie. Das hat jetzt genau 1 Minute 39 gedauert. Jo, ich hoffe, das Video gefällt und folgt meinem Kanal. So, das war's mit Strand für heute. Ich gehe jetzt hoch zum Hotel. Ich werde aber jetzt definitiv nicht die Treppe filmen, weil die ist abartig genug. Ich wollte euch nur die Geräuschkulisse so ein bisschen mitgeben. Ich hoffe, ihr hört das. Hier hängen in den Bäumen Millionen Zikaden. Und die singen jeden Abend ihr Lied. Ich gehe da jetzt mal ein bisschen weiter. Ja. Ich hoffe, es geht auf dem Video. Ich hoffe, man hört es, aber ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass man es nicht hört. Außer die Geräuschunterdrückung filtert es weg. Wir sehen. Ja, ach so. Hier ist sie. Die Treppe des Grauens. Nein, ich filme das jetzt nicht. Ich will nicht sehen. Also ich will nicht, dass ihr seht, wie ich sterbe und hecke. Also, bis später. Ciao, ciao.